Panzerbesatzung. Oh. Wir haben Panzer verloren? Scheiße. Der Kleine, oder? Der kleine Misskibi. Es kann losgehen. Есть, товарищ командир. Pass auf, bleibt mal da. Давай! Jetzt werd ich erst einmal. Wie geht's weiter? Jetzt werd ich erst einmal, scheiße, meine Panzer zurückschicken. Hilft nix. Okay. Вперёд! Начали! Мы под прицелом! На помощь! Los, Bewegung! Freunde, zurück zur Basis. Ich mein, ich brauch eine Generalüberholung, schön, wie die ausschauen. Die Fahrt kann losgehen. Los! Es ist unmöglich, dorthin zu kommen. Was sagt er? Fahren wir. Aber ich merk schon, die Mission wird sich ein bisschen dahinziehen. Da hab ich grad einmal ein Ziel erreicht. Ja, ja, da die große Fabrikhalle. Und da grad die Baracken, gell? Начали! Sind die Töter schon mal unten noch? Мы под прицелом! Was sagt er? Взять их! Die beschießen mich. Двигай! Ja, da stehen sie. Когда? Ja, Mann. Mein Sanitäter ist fort. Ja, sag mal. Kann das wahr sein? Wo ist der hingekommen? Что делать? Der ist tot. Командир. Scheiße. Wir haben den erwischt. Я жду команды. Вперёд! Пошёл! Ja gut, hilft eh nix, oder? Я жду команды. Das Blöde ist grad, dass man nix nachproduzieren kann, gell? Я ранен! Господи, я ранен! Да. Давай, шевелись! Ja, wo rennt ihr hin? Вперёд! Я слушаю. Товарищи, вперёд! Что? Да. Okay, Burm, jetzt werd ich erstmal meine Panzer reparieren und dann werd ich mal schauen, dass ich da hinten komm. Seht das? Das ist mein nächstes Ziel. Und daneben halt meine Basis, gell? Da muss ich nochmal zurückfahren. Aber da hinten könnten drin sitzen. Каков приказ? Да. Готов. Ja, warte mal. Шевелись! Ladies, geht mir raus da. Что? MP-Schützen. Вперёд! Да. Pass auf. Слушаюсь, товарищ командир. Wirf die Panzerbesatzung do eine. Damit die san besser aufgehoben. Ja, Mann, was is denn los? Вперёд, давай! Порядок! Кто? Dann dan mer die Herrschaft auf die 6. Я жду команды. Und die auf die 5. Ja, Kumpel, wie schaut's denn aus? Готов. Слушаюсь. Meine Orgel kann ich wieder umschicken. Начали. Давай, шевелись! Ein neuer Befehl ist fällig. Ja, wie schaut's aus? Der Wladimirow braucht aa e bissel Heilung. Ich mein, das is mein bester Mann. Да. Я жду команды. Ja, pass auf, Sie kutschieren um. Mei Infanterie is schon do. Вперёд, давай! Давай! Das heißt, es kann gleich rund gehen. Ja, Mann, wo schiebert denn? Der muss hin. Worauf warten wir? Wie geht's weiter? Moment. Paar Kugeln noch. Okay, sagt er. Machen wir uns auf den Weg. Jetzt ist mein Panzerkommando wieder einsatzbereit. Я слушаю. Давай! Aber eigentlich könnt ma e bissel Verstärkung spendieren, oder? Nach der ganzen Plagerei. Ja. Okay. Jetzt werd ich dann erst einmal einen Aufklärer einschicken. Damit ich einen Überblick hab. Ja, Wladimirow, geht das nicht ein bisschen schneller? Die Fahrt kann losgehen. Okay, Leute, schön langsam trudeln meine Panzer ein. Kann gleich weitergehen. Dann mach ich erst mal den da. Und schick ihn da rein. Mal schauen, was er so findet. Что ещё? Начали! Ja, tun hier draußen. Oh Gott. Ein Sturmtiger. Das freut mich. Mehr nicht, oder wie? Pass auf, Sturmtiger, der steht da vorne. Я жду команды. Okay. Der Tiger des Sturms, aber den kriegen wir klar. Я жду команды. Вперёд, давай! Mit vereinten Kräften. Nein, oh Gott. Готов. Слушаюсь, товарищ командир. Er verschießt die Munition. Wie geht's weiter? Ja, Vladimirov, du guter Vieri. Ja, und jetzt? Festgefahren. Mein Gott, schon. Я жду команды. Я готов. Давай, шевелись. Ja, Kumpel, fahr weg mit deinem Kibi. Я жду команды. Вперёд, давай! Das ist die Frage, wie schaut denn aus mit der Reichweite? Слушаюсь. Шевелись! Der steht ungefähr da drinnen, gell? Und das ist meine Reichweite von der Artillerie. Den Feind ausschalten! Да. Freunde, wir kommen. Начали. Начали. Wir werden angegriffen. Ja, das ist schon. Nein, Mann, da vorne steht er. Attacke! Взять их! Куда делись нападающие? Oh Gott. Я готов! Давай, шевелись! Wir werden angegriffen! Der ist schon gleich hier. Ach so, so ist er ja. Der Sturmtiger, der hat schon aufgegeben. Кто ещё? Oh, jeder, ha? Zu Klump geschossen. Есть, товарищ командир. Когда? Куда делись нападающие? Когда? Nein, warte mal, er schießt in den Berg rein. Der Depp, der. Вперёд! Мы под огнём! Los! Sie haben mich getroffen! Пошли вперёд! Wir werden angegriffen! Ein neuer Befehl ist fällig. In Deckung! Feuer! Unter Beschuss! Ein neuer Befehl ist fällig. Ja, was haben wir da für einen Kiwi? Schön. Pass auf, die Herrschaften sind fort. Los geht's! Wie schaut's denn aus? Hört man schon. Attacke! Ja, Nazis, jetzt. Fabrik Nummer 2, gell? Что ещё? Шевелись! Ich muss auf der Hut sein. Schau mal, du Vieri. Da war die Basis. Und da war Nummer 3. Fahren wir. Freunde, die Russen übernehmen. Los geht's! Шевелись! Warte, warte mal. Давай, шевелись! Okay. Da kannt noch jemand im Turm drin sei. Na gut, oder nit. Machen wir uns auf den Weg. Den Mann hab ich schon ausgeprügelt. И давай! Вперёд, давай! Вперёд! Вперёд!